Du bisch halt naus. Ein Assassinengrab. Bumm, do lauf ich um mich. Das Letzte sein Auto, ne, dad ich sagen. Was hat denn er? Hat er geschissen oder was? Seid nicht scheu. Ich stehe euch zur Verfügung. Alter Bruder, du, leg di gut Wort ein. Oder zwei gute Wörter san mir recht. Buonanotte. Madame, darf ich bitten? Geh lieber heim. Bin gleich blutig. Glaub nicht, dass es mir keinen Spaß macht. Das Blut der Nacht. Spendier doch. So, plärret nicht. So, weitere Kodexseiten. Geh, wie schaut's denn aus? Bist traurig? Mein Gott, man kann nicht einmal mehr das Haus verlassen. So, was is denn da los? Jeder Kasperl schön. Halt di um. Okay. Ein Künstler. Anheuern, wen? Achso, die Nutten. Die wohnen eben da. Nein, du gehst weg. Da gibt die nächste Seiten. Respekt. Darf ich bitten? Zum tödlichsten Tanz. Ja doch. Die letzte Watschen. Vom Jäger zum Gejagten, was? Bald schon werdet ihr in der Hölle schmoren. Tot. Na gut, wer hat was gesehen? Und wieder Kodexseiten. Jawohl. Ich möchte mit euch reden. Nicht hier. Meine Gesundheit erhöht. Nicht hier. Diese Gegend fällt immer mehr dem Verbrechen anheim. Was macht ihr denn hier? Nach all den Dienstjahren und zahllosen Tölpeln wie dir gebe ich immer noch eine letzte Warnung. Benimm Welche Warnung? Rote Warnung. Trottel. Santa Maria. Eine Kirche. Direkt neben dem Wasser. Super. Wollt ich immer haben. Aber gekriegt hab ich's nicht. Die Dame, darf ich bitten? Ich befürchte fast. Da drum, oder? Ezio, wie schaut's aus? Da drum? Nicht dein Ernst? Nein, is nicht, wieder unten. Also, bumm, eins ins Grab. Das letzte Grab war ja ziemlich lästig, gell? Mal schauen, ob das besser wird. Das Geheimnis der Viziazione. Ja, Mann, lösen wir schon. Status gesucht. Warum? Da bewegt sich etwas in diesem Heuhaufen. Setz dich wieder hin. Wir sind mitten in einem Spiel. Nein, nein, diesmal war da was. Ich weiß es. Das sagst du doch jedes Mal. Du hast recht. Da war was in dem Heuhaufen. Du Waschlappen. Deine Witze sind langweilig. Das ist kein Spaß. Ich hätte sterben können. An Ratten? Du nimmst unsere Arbeit nicht ernst. Ein Fehltritt, einmal den Rücken in die falsche Richtung gewendet und du bist tot. Wegen der Ratten. Mein Gott, der schimpft dauernd. Ich muss mich vor dir doch nicht rechtfertigen. Bitte, hör nicht auf. Das ist so unterhaltsam. Lass mich in Ruhe. Bitte, komm wieder her. Nein. Ich beschütze dich, keine Sorge. Vaffanculo. Und so soll es jetzt wirklich bleiben? Ja. So, sin mer fertig mit der Streiterei? Und? Erwisch ich den? Erwisch ich. Kumpel, schau mir noch. Hey, Freunde, sie. Ganz zufällig. Schneller! Muchacho, geh doch. Ich bin schneller. Der schnellste Templer von ganz Mexiko. Lasst mich doch! Oder so. Ezio rettet zusammen. Er wird mich nicht kriegen. Und ich krieg dich doch. Ja, ich glaube, ich bin entkommen. Schneller! Muss einen Ausweg finden, bevor er mich tötet. Kann man den da wo erwischen oder geht das gar nicht? Lasst mich doch! Muss einen Ausweg finden, bevor er mich tötet. Also fit is er, gell? Wollen wir nutzen. Ich bin schneller. Wachen! Zu den Waffen! Zu den Waffen! Zu den Waffen! Guter Freund, nur her damit. Wir werden angegriffen! Wachen! Also, das is ein Hobby. Wachen, hat er welche gegeben? Nicht, gell? Wobei doch. Denk mit dir, scheiß drauf. Wo du nicht weißt, mach dich heiß, oder? Oh Gott. Ja, da müssen wir dann wieder wresteln und ein bisschen springen. Was passiert da? Oh Scheiße, auf Zeit wieder. Und das ist der Plan? Scheißplan. Oh Gott, geht schon mal gut los. So, nei aktiviert. Weiter geht's. Komm weiter. Ein Wandsprung. Ja, aber der Wandsprung in die verkehrte Richtung. So geht der, gell? Do net uafi. Der fix. Das is ein bissel platzbedürftig. Bumm, ich weiß. Aber was sagt er jetzt? Bleibt das? Drei hab ich noch, gell? So, nochmal aktivieren. Da hockt schon wieder. Und munter. Der war Nummer 2. Nummer 3. Bumm, einer noch. Ja, wie kann ich scheitern? Der da drum. Erwisch ich den? Hammer. Und er war zufrieden mit meinen Leistungen. War zumindest besser als die letzte Prüfung. Pass auf. Dann jetzt mal plündern. Und dann grad mal die Siegel. So, passt das? Passt, oder? Und wer war das? War ma das? Leonius. Also, Buam, die Siegel hab ich alle. Das heißt, wir könnten eigentlich zurücksausen zur Villa, oder? Ja, pass auf. Zurück zur Villa, was sagst du dazu? Ja, da müsste man. Man müsste wieder da um. Was möchten ihr? Hat der was für mich? Nee, oder? Da war ich schon drin. Freunde, zurück zum Reisestudio. Diese Mär von Ra Nein. Und wir reisen nochmal in die Ferne. Und dann rammen die Kisten auch noch gleich ab. Mit den Moneten. Alter, wo ist der Reiseführer? Da drin. Geworden sind, wird auf alle Importe von nicht lebensnotwendigen Gütern eine Abgabe fällig. Vielen Dank für euren Hey, Herrschaften, darf ich bitten? In dieser ruhmreichen Stadt hier nehmen wir Aber ich liebe Bin in Urlaub. Möchte verreisen. Auf Biegen und Brechen. Wenn sein muss, hau ich zu. Die Gilde kann euch die entsprechenden Listen vorlegen. Jeder hat sich an diese neue Regelung zu halten. Ach so, war der andere. Neuigkeiten aus Übersee. Es gibt Gerüchte über Unruhen in den Rängen der Ottomanen. Heute treffen sich der Doge und die Zehn, Kapitän, um einen Handlungsplan zu beschließen. So, bin ich da wieder. Bissel umständlich, gell? Wie bei der Deutschen Bahn. Muss immer umsteigen. So, die Reise in die Berge, wie schaut denn aus? Habt ihr ein Pferdl? Nimm den Gaul. Der läuft schon. Eccolo! Guter Versuch! Also nach Venedig zu reisen ist einfacher als zurück. Hey, fix. Klappt das? Rotbuam. Test mir dein Geschick mit dem alten. Nicht die freundlichsten, du. Da wie die Todesten. Bleib du. Geh, red widder, Nick, do drin. Hey, fix, geh owwe do. Ja, die Pferdl sucht. Ruhe in Frieden. Gewalt. Er süchtig nach Pferden. Immer wenn er en sieht, dann muss er drauf rumreiten. Die Herrschaften? Wo jo? Richtet. Nee, Mann, do kennt mich gar nix. Palazzo Comunale. Niemand darf diesen Abschaum verteidigen. Aber die Bum do, wart einmal. Die haben was. Und die mit dir haben. Toter Mann. Gut. So, der, so, die. Habe noch nie schlechte Güter angeboten. Und, kannst du noch? Gut, aufgeben. So, weitere Codex-Seiten. Gerade letzten Monat kaufte der Burggraf 300 meiner feinsten Sägel. Also der Rückweg is wirklich haarig. Also ich stell mich so blöd an. Seine schändliche, widerliche Ravaldino, wer ist das? Existenz darf in unserer Stadt nicht Du schlecht weiter Watschen gekriegt. Verbündet euch für das Wohl von Forli! Eine Kutschen brauch ich, damit ich heimkomm. Und wo bin ich jetzt? Aha, dort ja. Rein zufällig, gell? Scheiße, war nicht tief genug. Schauen wir mal. Der Milizengeist für zwischendurch geht schon mal. War das der gleiche Weg wie beim letzten Mal? Da gar nicht so kompliziert vorgekommen. Aber hier ruhen die Pferde. Und die Kisten. Bertal, warte mal. Komm gleich. Da kann man die Kiste erleichtern. Und höher. Warte mal. Ich verdrück mich besser. Holt den Priester. Jetzt sollte mir in die Richtung laufen. Und ich ein bisschen. Weg! Die Berge reißen, ja, die sind noch. Wo ist der Typ mit der Kutsche gekommen? In Rente gegangen. Oh, Scheiße. Wo lauf ich da rum? Wo möcht ich jetzt? Geh weg da. Meine Villa, da möcht ich hin. Aspetta. Unsere Villa möcht ich, wo möcht ich jetzt hin? Nein. Eine Bombe, kein Problem mehr. Ja gut, ich lauf mal zu. Immer schon, wo du hinkommst. Wenn so ein kleiner Ausritt zwischendurch, gell? Fit, fit. Ein Assassine braucht das einmal. Zur Abwechslung. Aber stimmt der Weg? Ich glaub, mir laufen da auf. Oder so. Ich glaub, der Weg stimmt gar nicht. Das letzte Mal bin ich nicht gelaufen. Die Leut im Dörfl werden sich denken, was das für ein Depp ist. Hey, hey! Bin ich da wieder? Ruhig. Der fix. Wie kommen wir zur Villa? Hey, hey! Andiamo! Bumm, da ist er. Der Mann, den ich suchte. Der Verfluchte. Also die 100 Pfennig, die sind mir wert.